Achso! Minecraft Steve Crosshair, Jungs, ich sag es euch! Ein komplettes Rank-Game lang musste ich mit dem Minecraft Steve Crosshair spielen. Einer meiner Viewer wollte mich mit dem Crosshair trollen, damit ich mein Rank-Game werfe. Aber was ich daraus gemacht habe und wie gut ich mit diesem Crosshair gespielt habe, seht ihr jetzt. Falls ich mal einen Crosshair von dir spielen soll, kommt sehr gerne in meinen Stream vorbei. Ich bin auch jetzt gerade wieder live. Link dazu ist in der Videobeschreibung. Jetzt aber erstmal viel Spaß mit dem Video. Hey, Chat, bevor wir das Crosshair jetzt einfügen, was denkt ihr? Trollt Luca oder kriege ich eigentlich ein cooles Crosshair? Troll, troll, ja, ich glaube auch, Digga. Sein Zigers, mein Zigers beliebt, belieb ich auch. Das ist Steve. Ach ja, natürlich, ob wir es. Wie konnte ich das denn übersehen? Na klar. Dann easy carry, danke. Kein Problem, Bro, ich hab dich. Yes. Aber ist ja eigentlich gar nicht so bei dir. Er ist auch nicht böse gemeint, Bruder, das ist cool. Ich hab mich daran gewöhnt. Ey, Digga, Jungs, dieses Crosshair, ne? Sobald die Mates mein Crosshair sehen, werd ich hier reinreportet. Aber auf dieses ganz andere werd ich hier reinreportet. Checkt ihr? Ich bin der, oder die, die. Yeah, maybe. Nice one. Okay. Jawohl. Steve ist nämlich da, Jungs. Adios. Er ist einfach despawned. Eigentlich, hätte ich ihn stechen sollen. Ich sag euch ehrlich. Eigentlich könnte ich aber die Wall für den Retech aufheben, oder? Oh, nirgendwo wollen hier. Außer vielleicht Schub. Okay, 10. Oh nein. Oh nein, machen wir mit, Close. Anschub, anschub. Nach dem Strich, lässt du da stehen. Also mit Plus und so. Ich werde so befahren, dass das Ding ist. Ach so! Minecraft-Steve-Crosshair, Jungs, ich sag es euch. Jawohl, er verkackt. Pass auf. Imagine. Nein. Das Crosshair geht crazy, Bro. So hab ich mir das ja nicht vorgestellt. Haha. Was ist, der hat nix hier, ne? Go on set, go on set. Maybe you can catch them, Viper. Mit, Viper mit. Nice one. Nice one, what the fuck? Und da Close. Nice one. Weiner 80, Healing. Ja, let's go. Sorry, Bro, sorry. Hey, so many State Viper, no? Haha. Aeon, Tornic, danke für den Follower, Bro. Herzlich willkommen. Oh, nice one. Nice, get your face. Hold on, yeah. Okay, der ist der Beste. Also ich will jetzt nicht der sein, aber. Das war bad von mir. Ich hätte die Rainer easy haben müssen, real talk. Nein, omen 120. Nice one, sehr stark. Sehr stark, besser. Fass auf die. Ah, well played guys, good job. Hallo Simon, wie geht's dir, Bro? Good play. Oh my God, sorry, Bro. Was, ja. So'n Ding nehme ich. Ich bin der König der Welt. Oh, vielleicht knife mir doch nicht. Ah, oh nein. Es tut mir so leid, Bruder. Sorry. Ich wollte auch erst knife'n, Bro, aber dann dachte ich so, oh nee, doch nicht. Los, ey, ich küsse dann als Austin für den. Digga, ist das scheiße. Ist das scheiße. Bro, ich dachte grad. Was habe ich da für Sauns reingemacht, hä? Ich habe das voll vergessen. Oh, die Menschen, ich hätte den mit er geholt. Das ist einfach der Valorant-Teleporter. Was ist das? Wait, I headshot it. The Valorant-Teleporter. Wow. So scheiße. Steve! Den zweiten noch haben müssen, sag ich. Das ist ein Witz, Bro. Was ist das denn? Alter, Wissi, danke für die ganzen Witz, Bro. Das ist crazy. Oh, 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 oh. Ich will das flamen. One. One planet, my ult ready. Tontos. Reloading. Two meter. One hunter. One enemy remaining. devotees. Ist das scheiße. Ist das scheiße, dass das funktioniert. Ich weiß nicht mehr, ja. Ich weiß nicht mehr wer das war. Wer hat den Sound einfach abgespielt? Ich fick ihn Ja, ich hab Tara reported Your Sage, der takes no damage when we hit her? Hä? Was? Was? Ich fick ihn 1 durch die Smoke, ich kann nicht mehr Bro Dann wärs wieder ohne Smoke sitzt, ne? Oh War das Arsch Nein, one more backside Backside last one Wichtige Runde, ganz ganz wichtige Runde da Nein, was ist das? So good my friend, nice one Stark, stark, stark B hat jetzt irgendwie 3 Runden nicht geklappt Jetzt klappt es auf A und wir gehen wieder B Nee Warum, hä? Du bist der Call violent Du brauchst H-Wall? Reino, what the fuck Ich weiß nicht Halt mich, halt mich, halt mich, ich fliss Warte, warte, warte Warte, warte, warte Geck'a, dieses Crosshair, Bro GG's Es ist das Steve Crosshair, Jungs Es gibt nichts anderes Wirklich, ich werd nie wieder alles Crosshair spielen Jungs Nie wieder 27 Kills MVP So'n Ding nämlich Ich Ich Ich